Wochenendknaller Tacos gemacht im Steady Style von der Patricia. Ein guter Hola, chicos y chicas, heute gibt's Burrito! Dankeschön. Was brauchen wir genau da dafür? Wir nehmen Mais, Hackfleisch, nehmen Peperoni, verschiedene so, damit es Farbe hat. Nehmen wir natürlich die Tortillas, ein Öl, ich habe hier Olivenöl in der Küche, Käse, Creme fraiche und ein bisschen Tomatenpüree. Und verschiedene stetige Bisschen Gewürze scharf. Und scharf. Ich habe sogar wieder noch Chiliflocken nehmen, aber ich wollte dich noch weiter bei mir haben, dann nehmen wir nur das scharfe Herdöpfelgewürz. Ja. Also, Fiesta war's. Mexicana, bis nachher. Ja, so etwas. Bis gleich. Ciao, ciao. Gracias, ciao, ciao. Gracias. Peperonis schneiden wir zuerst so länglich und dann quer. Dann haben wir mehr oder weniger gleichmäßige so Würfel, so sehr kreative, chaotische Würfel. Machen wir Öl in der Pfanne, so fangen alle gute Geschichten an in der Küche. Dann nehme ich getrocknete Zwiebeln, können sich mit dem Fett vollsaugen. Mischen wir nur ein bisschen so, damit es überall mit Öl benetzt sind, quasi die Zwiebeln. Hackfleisch in der Pfanne. Lassen wir das ein bisschen anbraten hier. Schick, schick, schick. So, jetzt merkt man, es hat sich schon die Farbe angefangen zu ändern. Dann ist ja Zeit für das Fleischgewürz. Da können wir richtig viel nehmen für das scharfe Herdöpfelgewürz. Nicht übertreiben, ich wollte ja den Stedi das noch essen kann. Der ist wirklich scharf, also vorsichtig. Deswegen die kleine Verpackung, man braucht wirklich nicht so viel davon. Aber ich nehme noch ein bisschen Kreuzkümmel. Nicht zu viel, da gibt es so die gewissen so exotische Noten dazu. Ein bisschen Tomatenpüree hier in die Mitte. Dann kommt Peperoni. Das mache ich extra am Schluss, damit es nachher noch ein bisschen Biss hat. Wunderbar. Lasse ich das so, schalten den Ofen. Ein machen wir auch, so 190. Umluft. Den Deckel jetzt kurz drauf. Lasse ich das ein bisschen so Aroma abgeben. Machen wir noch ein bisschen so Maiskörnli. Dann gut untereinander rühren. Deckel drauf und ein bisschen Geduld. Schauen wir, wie das aussieht. Die Peperonis, sie sind so langsam gekocht, aber nicht verkocht, oder? Es hat noch Biss. Zeit zum Abstellen. Eine Burrito nehmen, Creme fraiche, streicheln. Dann machen wir das Fleisch mit Peperoni hier rein. Jetzt aufpassen, nicht zu viel Füllung. Man tendiert dazu, weil es eben so fein schmeckt. Aber sonst kann man nachher nicht mehr schön rollen. Dann kommt Käse. Ich habe hier Gruyère, Mexiko trifft Schweiz. Beide Seiten zu. Kuvert. Dann eine Rolle. Es passt perfekt. Und es passt auch noch schön, dass ich einen Rest Creme fraiche habe. Also hier drauf noch ein bisschen. Wir essen nachher mit Besteck. Und wenn man Käse gern hat, schadet nie, noch ein bisschen Käse drauf. Das kommt in den Ofen, bis der Käse hier aufgeschmolzen ist. Der Stedi kommt und wir zusammen probieren. Burritos direkt aus dem Ofen. Fällt nur noch der Stedi zum Probieren. Und kann noch ein bisschen abkühlen. Ich hole ihn und wir kommen gerade wieder. Fiesta, Fiesta Mexicana, schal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 a, hoi, hoi, hoi. Ja, sieht wieder aus wie im 5-Stern mexikanischen Restaurant irgendwo in Mexiko. Mexiko selber. Es ist heiß, gell? Schon Ach so, wieder? ja. Patricia kocht immer Sachen, ganz die aus frisch. dem Ofen kommen, haben sie sich. Und ich möchte schon dass sie wissen, heiß also sind. sie kocht da noch, essen, was geht. Da wird nicht noch lange rumgekaspert. Gute? Ah, ein guter, ich kann gar nicht jetzt. Schmeckst du die Farbe? Schmeckst die Farbe? Ja. Mais mega fein, Peperoni super, das Hackfleisch natürlich perfekt gewürzt. Und es hat einen dicken Scharf drin. Ja, ich habe extra nicht zu viel. Wenn ihr einmal möchtet dabei sein, schreibt das unten rein. Wir haben jetzt dann gerade nächstens eine Show, wo wir 20, 30 Leute einladen. Wenn ihr Lust habt zum Teilnehmen, müsst ihr da unten einfach reinschreiben. Ich will auch kommen, dann können wir euch kontaktieren. Vielleicht. Und sonst, wenn ihr andere Rezepte möchtet sehen, könnt ihr das auch unten schreiben. Ganz wichtig ist, liken und teilen und abonnieren. Und nächstes Mal wieder dabei sein. Genau. Bis Gell? zum nächsten Dienstag. Danke. Bis dann. Tschüss Ciao, ciao. zusammen.